september von hermann hesse der garten trauert kühl sinkt in die blumen der regen der sommer schauert still seinem ende entgegen golden tropft blatt und blatt nieder vom hohen akazienbaum sommer lächelt erstaunt und matt in den sterbenden garten traum lange noch bei den rosen bleibt er stehen sehnt sich nach ruhe langsam tut er die großen müde gewordenen augen zu